Musik Im DHB habe ich nen neuen Gegner bekommen Okay, dann werde ich den halt gelegentlich zerbomben Du kriegst Nog von Extro? Boah, hab ich Angst Aber das ist mir egal Weil Extro hat keinen Schwanz Du fühlst dich krass Weil du triffst den Takt Aber das heißt nicht alles, du kleiner Spaß Es kommt auf Flow an Oder einfach die Betonung Du dagegen bist ein abgefuckter Entertainment-Sohn Und du willst mir sagen, dass ein Paar für dich nicht reicht Und parallel dazu bringst du 4 Minuten Lines Und die sind auch noch scheiße Du kommst mit Billig Lines Ich komm mit deiner Leiche Du klingst in deinem Intro wie ein Doofmann Und Toxic ändert seinen Namen Sonst ist er im Hof dran Jetzt will ich nochmal zeigen Wie dumm Z es wirklich ist Das wird sich jetzt beweisen Ich musste mich umbenennen Weil ich in der Schule gemobbt wurde Viel Spaß Ey yo, Satisfaction, was ist falsch mit dir gelaufen? Du freust dich über Feedback von einem scheiß Haufen Wie Extro? Dieser Spaß wird zerfickt Bei meinem Crewmitglied, du kleine Bitch Deine Lines sind gebeitet oder einfach nur scheiße Hauptsache ich fick dich und du holst die Seife Fick mich, weil schwul ist nur der, der fickt Aber wenn ich bei deinem Vibe bin, dann weine bitte nicht In den Kommentaren Ja, das schleimst du so richtig Hast du auch nötig Weil sonst keiner dich mitkriegt Und sag ruhig, dass ich ne Kinderstimme hab Und meine Antwort ist Ist mir egal Und etwas gibt es noch, was ich komisch an dir find Das in deiner Runde mehr Rapper als Punches sind Aber Zettis, eins will ich nochmal sagen Deine Kackrunden sind voll mit schlecht gereimten Phrasen Spaß